Wir bräuchten immer noch diesen depperten Kopfgeldjäger. Man trifft en grad nik. Die verzweifelte Suche nach dem Kopfgeldjäger. Immer wenn die Kolonie gehabt hat, dann haben sie gefunden. Oh Gott. Wer ist da? Ja, wir wissen schon. Ein Drache höchstpersönlich. Wart mal. Eine Rose, meine, brauch ich grad nik. Den Bogen brauch ich. Drache, komme! Ihr seid schwach, Erdlinge. Die Reinwasserpassage, wo is die? Was is unten? Da drin? Schau, du nicht. Auf den Drachen hab ich gar keinen Bock. Pass auf, niemals. Hängemoos. Schlachterfisch, du nicht da. Der hat doch immer ganze Zauber, oder wie? Mehr nicht, oder was? Zeigt da unten noch mehr? Zweimal Hebel, braucht der noch einer? Auch nicht, oder? Ja, Buam, mehr haben wir da nicht. Kevin, Abmarsch. Ja, na, is der Drache fort, oder wie? Ja gut, doch nicht fort. Der hat auf mich gewartet, gell? Woher seid ihr gekommen? Blutdrache, geh runner da. Der Goaßbock is auch hie. Da is noch ein Blutdrache. Wenn du ein bissel stillhalten darfst, dann verkürzt sich dein Leiden. Ab auf den Boden! Sehr fix. Aber siehst du, oder? Oh Gott, ist der lästig. Bringt die Bestie um! Der fliegt halt immer vor der Schnauze rum, gell, aber treffen tut's nicht. Das wird nicht gut enden. Schade drum. Bumm, Saures. Also, blöde Kuh. Wo is sie druff? Euch kämpft es sich gut. Shevin, do hat er kein Problem mit dem Pfeil. En Elfenhelm brauch ich net. Aber die Seele brauch ich. So, eigentlich war ich auf der Suche nach einem Kopfgeldjäger. Eigentlich. Wir marschieren jetzt. Die Frage, wie komm ich da runner? Goaßbock, möchtest du was? Woher seid ihr gekommen? Dieses Schwein. Wollt mich angreifen. War das der Weg, oder wie? Wo is der Weg? Weiß das einer? Da drüben schon. Wir sollten ein bissel am Weg bleiben. Dann triff ich näher. Wenn wir Glück haben. Ich mein, vielleicht treffen wir ihn. Mittendrin taucht er auf. Jäger, bitte melden. Was haben wir da? Ihr Orks, wie schaut denn aus da? Die meisten von uns sind im Langhaus. Kommt am Tag wieder, wenn ihr Handel treiben wollt. Es ist spät, Fremdling. Kommt am Morgen wieder, wenn ihr Geld ausgeben wollt. En Handel betreiben möcht ich gar net. Da können wir durch. Ich lauf mal Richtung Margath. Der Fuchs brenne. Und wie er brennt. Jetzt schluckt er grad en Funken. Das da rum, hab ich die freigeschalten? Der Fernwindhorst. Aber da lauf ich net rein. Braucht den Kopfgeldjäger. Da brat ich den Goaßbock. Oh Gott, wo lauf ich denn hin? In die komplett verkehrte Richtung. Aber in Reach sin ma immer noch, oder? Hätt ich gsagt. Was is denn das, ey? Höhlenbär. Komm, auf den Bären. Das ist eine Höhle. Die kaiserlichen Deppen. Wer laufen mir? Links rundum. Ich kann es kaum erwarten, noch einen von Ulfrics Jungs zu töten. Scheiße, Mann, ich triff wieder keinen. Wer ist das? Ein Kopfgeldjäger? Was war das? Woher seid ihr gekommen? Ein Nord. Wie du für ein Depp. Damage oder wie? Genug! Was hat der da drin? Hast du da rumgestanden? Markert, in der Richtung. Also, wenn's so weitergeht, dann lauf ich in den Markert rein, dann hau ich sie kurz ins Klo. Wo treibt der da hinten schon? Das ist ein Kopfgeldjäger. Der rafft da wieder Krabbe schön. Woher seid ihr gekommen? Komm, Mutter. Mein Kartenbruder, mit mir. Khajiit hat Waren, wenn ihr Geld habt. Ja, pass auf, Bub, wenn ich da einfach, hab ich das Problem, dass die Wachen kommen. Da bin ich nicht gern gesehen, gell, Markert? Scheiße, heftig. Khajiit heißt euch willkommen. Meine Kartenbrüder, so, die hausen da draußen. Ja? Werft einen Blick darauf. Pass auf, Meister, was hast du? Pfeile, die ich nicht brauch. Die Seelensteine nemm ich mit. Dann nehmen wir einen. Wahnsinnsherz, warte mal. Dann haben wir das auch. Und dann kriegst du von mir, wie schaut's denn aus? Braucht er, gell? Ganz gut. Des großen Schleichens. Na gut, passt schon. Möge euer Weg euch zu warmen Wüsten führen. Ich lauf noch e Stückl in die Richtung, gell? Vielleicht kommt er. Vielleicht kommt aber aa keiner. Wie in den meisten Fällen. Ja, bitte, kein Kopfgeldjäger weit und breit, natürlich. Was brennt da? Also, eine Fackel. Natürlich. Du schaust aus wie e Wort. Am frühen Morgen kommt er da aa net, oder? Babe. Sie kriecht da rum. Wir haben wieder mal kein Glück mit dem Kopfgeldjäger. Calcelmo, wie schaut mit dem aus? Der befindet sich in Makka, das trifft sich ganz gut. Die Fragmente von Wuuthrad, sagt er dazu. Von dem Turm aus komm ich da um, oder wie? Schon, oder? Auf zu Wuuthrad. Na, pass auf. Da müsste man um den Berg rundum. In gekonnter Manier. Hab ich Schiff noch schon, oder? Der Schattenstollen, aha. Woher seid ihr gekommen? Was? Ihr hättet nie her. Das ist ja die silberne Hand, trifft sich ganz gut. Die Deppensuche. Das wird euch eine Lehre sein. Vilkas, wo bist denn du? Deine Freunde hab ich gefunden.